Wenn ein Mensch stirbt, dann ist es so, als verschwinde ein Schiff hinter dem Horizont. Es ist immer noch da, wir sehen es nur nicht mehr. Wenn Sommerlichter Wunden heulen und Nächte wieder Tage bleiben, ihre Sterne verteilen, weiche Schattenzeichen, kann ich dir nah sein? Deine Hand in meiner Hand, für immer und ein Leben lang. Nur in Gedanken, in meinen Gedanken, kann ich dir nah sein, du wieder wahr sein. Jetzt fliegst du hoch, lässt einfach los. Jetzt fliegst du hoch, was mach ich bloß? Wenn an kalten Tagen Flocken fallen und sich hilflos wie ich an Dächer krallen, Je schöner und voller die Erinnerung, desto schwerer ist die Trennung. Aber die Dankbarkeit verwandelt die Erinnerung in eine stille Freude. Man trägt das vergangene Schöne nicht wie einen Stachel, sondern wie ein kostbares Geschenk in sich. Vorher war wir, ich ruf sind. Vielen Dank.